Ja, servus Leit. Kruzifix, vor lauter Schreck glei zwo halbe saufen müssen. Ein paar Leit haben's vielleicht mitgekriegt, ich hab probiert, drei, vier Mal einen Stream zum Starten. Aber der Vodafone-Sepp, der sagt mir, ich hab keine Upload-Geschwindigkeit mehr. Download, Alter, der hat 500 plus, der druckt voll durch, aber ich krieg keine Upload-Geschwindigkeit mehr. Ich weiß nicht, an was das liegt. Vielleicht wegen Black Friday benutzen zu viele Leute meine Leitungen im Umkreis. Ich hab ja so viele Nachbarn. Ich weiß nicht, keine Ahnung. Ja, damit ihr da Bescheid wisst, nicht, dass ihr meint, es ist irgendwas anderes vorgefallen. Ich weiß nicht. Kennt sich da einer aus mit sowas? An was liegt das? Ich weiß nicht. Naja, wenigstens kann man die Funktion hoffentlich nutzen, damit das hiehaut. Also, wird wahrscheinlich jetzt auch wieder 6 Stunden dauern, bis das uploadet. Ich hasse Deutschland, Internet.